Kutzwitters an Anna Blume O du, Geliebte meiner 27 Sinne, ich liebe dir, du deiner, dich dir, ich dir, du mir. Wir? Das gehört beiläufig nicht hierher. Wer bist du? Ungezähltes Frauenzimmer. Du bist. Bist du? Die Leute sagen, du wärst. Lass sie sagen, sie wissen nicht, wie der Kirchturm steht. Du trägst den Hut auf deinen Füßen und wanderst auf die Hände. Auf den Händen wanderst du. Hallo, deine roten Kleider in weiße Falten zersägt. Rot liebe ich, Anna Blume. Rot liebe ich dir. Du deiner, dich dir, ich dir, du mir. Wir? Das gehört beiläufig in die kalte Glut. Anna Blume, rote Anna Blume. Wie sagen die Leute? Preisfrage. Erstens, Anna Blume hat ein Vogel. Zweitens, Anna Blume ist rot. Drittens, welche Farbe hat der Vogel? Blau ist die Farbe deines gelben Haares. Rot ist die Farbe deines grünen Vogels. Du schlichtes Mädchen im Alltagskleid. Du liebes wildes Tier. Ich liebe dir. Du deiner, dich dir, ich dir. Ich liebe dir, du mir, wir. Das gehört beiläufig in die Glutenkiste. Anna Blume, Anna, A, N, N, A. Ich träufle dein Namen. Dein Name tropft wie weiches Rindertalk. Weißt du es, Anna? Weißt du es schon? Man kann dich auch von hinten lesen. Und du, du Herrlichste von allen. Du bist von hinten wie von vorne. A, N, N, A. Rindertalk träufelt, streicheln über meinen Rücken. Anna Blume, du tropfest Tier. Ich liebe dir. Ich liebe dir. Ja, sehr gut. Oh nein, gut. Ja, fröhliche Gute.